Vielleicht, ja? Bitte vielleicht, bitte vielleicht. Bitte vielleicht. Sandrus, bitte vielleicht. Bitte vielleicht. Where? Bitte vielleicht. Where's your car? Bitte vielleicht, bitte vielleicht. Is this? Again, again. Again. What is, what's your father? What's your father? What's your father? Son of cat? Cat? Son of dog? Son of cow? Son of snake? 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 Son of bird? What's your father? Ah. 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 Ah.